Das bisschen hier wäre ja Schwachsinn. Ja. Aua. Da rennt er mir hinterher, der Robert. Ja. Ich glaube, ich bin schneller als du. Oder du bist einfach nur zu doof zum Laufen. Ja, oder beides. Ja. Die freuen sich. Nee, die wissen einfach nur, dass du da bist. Ach, die lachen Beziehungsweise- mich aus, meinst du? Ja. Die lachen nicht aus, weil du so hässlich bist. Ey, Nette Worte. Wieso musst du? Lasst Taten folgen. Ich hab hier kein Zeichen. ich muss zu der Ja. hier. Immer euer Wort. Toll! Wir sehen uns wieder. Ganz sicher. Ich habe gleich mal noch eine Attacke. Was hast du denn abgeschlossen? Statt Junior einen Bericht aus oder so. Bericht oder sowas in der Art. Das war nachdem ich die Fertigkeit erlernt hatte, musste ich dahin. Hab ich doch aber. Lerne Pfeilsalbe über das Fertigkeitenmenü. Na, hast du vielleicht die falsche Fertigkeit gelernt? Nein. Pfeilsalbe? Nee. Ich kämpfe in der Zeit mal ein bisschen gegen die Elche. Ah, jetzt. Bänder gelernt. Was hast du? Was habe ich dann da gelernt? Keine Ahnung. Gerade. Und. Weißt du, wie kam ich nochmal ins Fertigkeitenmenü? K. Ich will es nie merken. Alter Falter. Was denn? Mann, Buff. Ah. 303. Cool. Ich kann irgendwelche Kombos machen. Ich muss mir das mal eben, warte mal. Du kannst. Ja, genau, ich kann beide Spells, wenn ich das jetzt mal so, direkt hintereinander machen. Das ist ganz cool. Du kannst auch eine Quick. Wie nennt sich das? Makros erstellen kannst du. Ja, ich weiß. Gut, wollen wir mal wieder zurücklaufen, wa? Denke mal. Das erinnert mich irgendwie so an DayZ, der Wandersimulator. Nur ohne Zombies. Ja, ne? Schlimm, einfach nur schlimm. Aber ich weiß schon, dass man relativ zeitnah ein Reittier bekommt. Was musst du ja als Belohnung kriegen? Weil die ganze Zeit mit dem langsam hier rumlaufen ist ja auch nicht so das Wahre. Nicht wirklich, ne? So, gehen wir mal zu dem im Norden sag ich schon. Im Osten von der Burg hier, wa? Jupp. Oder naja, Burg ist es ja nicht wirklich. Von diesem. Oh, nee, Baum. Turm, Baum. Sieht auf jeden Fall schön aus. Also man muss sagen, die Unreal 3 Engine macht schon einiges her. Ist, finde ich, von grafischen eins der schönsten MMORPGs, zumindest gratis MMORPGs. Von den Gratis, ja. Ja gut, wenn man WoW kann man ja auch gratis bis Level 20 spielen. Aber Ja, das soll jetzt, davon da soll jetzt auch, sprechen wir ja jetzt da nicht. soll ja jetzt auch ein Grafik-Update kommen mit dem neuesten Add-on irgendwie, habe ich gelesen. Ah, hier links. Hui. Guck mal, die müssen wir ja, da ist ein Ausrufezeichen über den drüber. Deswegen kämpfe ich ja gegen die hier. Ja, fertig. Die Quest ging schnell. Aber das Fragezeichen ist immer noch da. War eine andere Quest. Das Sternchen ist gerade aufgetaucht auf der. Ja, aber trotzdem, das Fragezeichen ist hier immer noch. Hier steht so ein Stein. Auf mir.
Wo bist du? Ach, da. War eine Pflanze, das hat mich gerade interessiert. Wir müssen jetzt hier hochklettern. Im Übrigen. Mit F. Ah, ich bin zu sehr Ego-Shooter gewohnt. Einfach drauf zurennen. Ja, und genau. dann das automatisch hoch. Oder Minecraft ist ja genauso. Da haben wir übrigens mit ein paar Kumpels von mir jetzt intensiv mit Pixelmon angefangen bei Minecraft. Intensiv. Ja. Okay. Was ist dein Pixelmon? Na, Minecraft-Mod, wo du Pokémon spielst. Nee. Ja, ich will es, aber da gibt's auch die Standard-Mobs von Minecraft sind ja dann die Pokémon, glaube ich, Ja, oder? genau. Es gibt halt über 600. Nutze die Portalrolle um... Bla, okay. Wo ist sie denn? Ach da, rechts nicht. Zur Turmbasis teleportieren, ja. Im Inventar ist so eine Teleportrolle. Und da einfach rechts liegt drauf. Ah. Dann stehe ich wieder hier unten. Warte, dauert noch. Ja, ich sehe ja, wenn du hier ankommst. Hui. Hui. Okay. Wo muss man? Ach, da auch wieder. Okay. Oh, ich habe jetzt schon 3 Sterne hier auf der Karte. Ich 2. Also haben wir unterwegs 3 Quests erledigt. Also ich habe 2. Ich habe Einmal kurz hier. Zeit für euch. Ich bin ganz Ohr. Ich habe irgendeine Jacke bekommen, glaube ich. Ja. Die kann ich aber erst ab Stufe 6 anziehen. Was? Lagerfeuer. Hier läuft ein... Ach, siehst du, weil ich hier direkt danach das entfacht ein Lagerfeuer oder so. Achso, das habe ich noch nicht gemacht. Jetzt bin ich Stufe 6. Dann kann ich das ja auch an... Und jetzt kann ich auch meine Ach so. Vorratskiste öffnen. Ja. Mach ich ja. Schau mal hier. Ein Veteranenverband. Heilt 20 Sekunden lang. Okay, und einen großen Heiltrank, wie es aussieht. Gucken hier. Ja. So, wo ist denn ein Lagerfeuer? Lass mal ein Lagerfeuer finden. Ich muss mal eben ein Lagerfeuer suchen. Lagerfeuer. Ich finde kein Lagerfeuer. Weißt du zufällig, wo das war, Robert? Kein Blassen. Ah, okay. Ich weiß wie. Ja, toll. Komm her. Inventar öffnen, Lagerfeuer auswählen, Rechtsklick drauf, dann erstellst du Lagerfeuer. Okay. Okay, das war einfach. Ja. Und jetzt ne? entfacht ein Lagerfeuer und ladet eure Ausdauer wieder auf, bis sie 120 erreicht hat. Wie mache ich das jetzt? Einfach daneben stehen anscheinend, war. Ja. Ja, bis deine Ausdauer wieder aufgeladen ist. Ah. Okay. Kann ich das jetzt wieder einsammeln? Nee. Na gut. Nee, geht wohl nicht. Ein günstiger Besuch. Ich lausche euch. Talisman ist an. Benutzt ein Talisman, ist das ein angezeigt. Wo ist er? Da. Ja, während ihr euch am Lagerfeuer holt. Wo ist dein... Also wieder zurück zu meinem Lagerfeuer. Meins ist oben hier irgendwo. Okay. Ja, da steht's noch. La la la. Aha. Okay, War jetzt was? keine Ahnung. Hui.
War vielleicht nicht ganz so schlau. Ach, verlierst dir keine AP. Sauber, fertig. Ach so, müssen wir auch noch abgeben. Ja, Mache ich euch müssen an. wir abgeben. Und dann ist ja da die Hauptquest, geht ja da oben weiter. Für Die Hauptkurs geht hier unten weiter, meinst du? Föderation, Trottel. Die da oben ist. Ach so, du hast schon unten abgegeben, ja, okay. Das ist die unten. Nee. Ich habe da oben noch nicht Ach angenommen. so, ja, siehst du? Ich bin schon wieder weiter als du. Das Glück ist uns hold. Ich nehme halt immer einfach alles an. Irgendwie. Ich habe jetzt die Quest nicht mehr im Dunkeln tampen, sprechen mit Tanli und gehörnter Gilidu oder so. Recht mit Taras an der Treppe der Toten. Ja, das ist hier unten. Ja, genau. Jetzt bin ich auch so weit wie du. Und bei dem gibt es glaube ich noch eine Quest und die habe ich halt auch angenommen gehabt gerade eben. Dann Ach, hier links steht ja auch noch einer. Das Andenken bleibe lang. So, ich habe jetzt insgesamt 3 Quests. Und du? 2. 2? Achso, gehörnter Horror Genau. hast du da noch Und Mana angenommen. aus Morast. Habe ich noch nicht angenommen. So. Ja, läuft. Läuft. Komm. Mal abgeschlossen, würde ich sagen. Außer Mana allerdings noch nicht. Mana aus Mars, Mana-Kristalle, 2 von 5. Diese dicken Dinger waren das gewesen. Diese komischen Fettklöße. Hier, der da. Ja, Da, hier, vorne. Sporenwandler oder was? Ja, genau. Zwei von 5. Da hinten sind noch welche. Wettwurf, ach da. Gar nicht gesehen. Komm, Geh weg. Boss dann. Hallo Biene. Hast den Schwarm auf dir. Was? 1000 Schaden mache ich gerade? Okay. Arschen. Was liegt hier denn rum? Eine Sonnessenz. Einfach mal eingesammelt. Oh, Das Andenken bleibe lang. läuft, wa? Oh, Stiefel. Die ich natürlich noch nicht tragen kann. Weil er ist auf Stufe 7. Eure Neugierde hat euch noch nicht umgebracht? Was? Die Handschuhe. Die ich auch noch nicht tragen kann, weil er ist auf Stufe 7. Da unten müssen wir. Ja. Lalala. Lass dich nicht. Genau. Vor allem nicht beim Preis. Immer diese Schleichwerbung, ja. Ach ja, Oh. was das du. Ich glaube, das war's dann so ziemlich. Aufregend. Wie? Wie das war's dann? Ist gleich vorbei, meine Runde. Achso, du bist bald los, ne? Ja, in 10 Minuten. Ja, das passt, dann mach mal genau Umschluss. Hast du gestern eigentlich auch Fußball geguckt? Ah ne, warst ja arbeiten, ne? Nee, war ich arbeiten, ich arme Sau. Ja, besser ist, dass du nicht geguckt hast. Ich habe schon mitbekommen, dass da ganz schön. Ja, wir haben Arsch ja war im gestern Endeffekt. quasi Public Viewing im Teamspeak gemacht. Bei Kumpels drüben.
Und einer von uns, also wir waren alle drei für Dortmund, also und einer hat halt so rumgeschrien, als das Gegentor fiel und Alter, ich dachte, mein Headset springt auseinander. Ja, Mal sehen, was hier ist. da oben ist Schluss. Mein Gott. Weiß rumgelaufen. Das jetzt nicht gelohnt hat. Seid gegrüßt. Ah, ein Schwert und ein Harnisch. Und Level 7. Neuer Bogen. Oh, ich habe mich erstmal umgezogen. Meldet euch bei Adria. Schon wieder nach unten laufen. Huch. Können wir? Ja, wir könnten. Gut. Wieder zu der Eule hier unten. Ich bin ganz Ohr. Neueinsatz. Sprech mit Biri. Ah, könnte ich kotzen, ja. Was? Immer dieses Rumgelaufe. Kennt man ja nicht anders. Aber naja, wir schauen mal. Irgendwie bin ich auch müde, ey. Das war gestern eindeutig zu lang. Mit Fußball und allem drum und dran. Naja, Tobi hat ja Geburtstag gefeiert, da bin ich auch. Thema. Aha, bist du noch angefahren oder was? Ja, Es ist eine Freude zu helfen. Die Zeit drängt. wo jetzt hin? Keine Ahnung. Folgt der Straße nach Osten, um Chione zu finden. Osten müsste da sein. Dann folgen wir hier mal. Da lang. Ja, stimmt. Jetzt sieht man es auf der Map wieder. Ach ja. Aber so, erster Eindruck ist auf jeden Fall positiv. Also da habe ich schon deutlich schlechtere Spiele gespielt. Aber mal sehen, was noch so erwartet. Für die Föderation. Helfen Oh, hier nehme ich ist auch wieder jede echt Quest toll. an, die sie hat. Seid gegrüßt. So wie immer. Solche Dringlichkeit ehrt das Ach, Andenken. hier drüben. Oh, Die Wächter der Orkana besiegen. Oh. Ey, nicht weglaufen. Du lockst dich jedes Mal von mir weg. jupp. War das jetzt ein Update? Oder? Ne. Zwei noch. Hier drüben ist. Aua. So, Hammer, die Hammer. haben wir. Jetzt nur noch diese Vorratskisten, die hier rumstehen. Okay. Ja, hier stehen so Kisten rum, teilweise. Ja. Wir brauchen noch 3. Drei sehe ich, ja. Vor allem die öffnen mit Magie die Kiste, statt einfach die Hand zu benutzen. Ja, das wäre zu einfach. Wäre viel zu So, einfach. 4 von 5. Ich hab ihm geholfen. 12. Was, Vorratskiste 2 von 5? Okay. Das zählt vielleicht nicht für die Gruppe. Keine Ahnung. Sag Bescheid, wenn du fertig bist. Ja. Das eine noch. Hier steht der bei mir. Ich hab doch einen hast bei dir. Gut. Alles klar, bin noch weg. Bin quasi direkt hinter dir.
Für die Föderation. Solche Dringlichkeit. Seid gegrüßt. Es ist eine Freude zu helfen. So, gleich mal angenommen, aber ich denke mal... Ja, ich würde sagen, machen wir dann beim nächsten Mal weiter. Mit der nächsten Runde weiter. Genau. Okay. So, wir danken euch fürs Zuschauen und hoffen, es hat euch wenigstens ein bisschen gefallen. Und wir sehen uns dann in der nächsten Folge. Bis dann. Auf Wiedersehen. Ciao.